dies Entweder und dies Oder. Eins und zwei, wie Kurzsichtigkeit und Anmaßung. Eins durchs andere bedingt, eben darum keins. Der Hebel deiner Empörung. Mit offenem Maul zuhören! Staunend, aber nicht zum Widerspruch! Weisheit, Gesagtem, Geschriebenem und Selbstgesehenem, das alles banal mir schien, zu Trotz sucht ich ahnungslos das Glück. Als es sich mir versagte, streb ich Schmerzlosigkeit an durch Entsagung, was auch misslang. Eine dunkle Erinnerung vergangener Leiden befähigt mich, gegenwärtige leicht zu ertragen. Darum meint ich, es sei gleichgültig, worüber man unglücklich ist. Du irrst! Mehr Anlässe imstande sind, dich unglücklich zu machen, je empfindlicher du dich erweist, desto näher bist du. Nicht deshalb klag ich, mein Unglück trage ich gern. Ich weiß, dass ich so alte Schuld tilge. Doch wie vermeide ich neue? Ich weiß die Gebote wohl, du sollst nicht, ich habe es nie getan, du sollst, ich tue es seit jeher, das alles habe ich gehalten, von Jugend auf. Was ich zu geben hatte, es war nicht viel, aber doch mein Bestes habe ich stets gegeben. Genommen habe ich keinen, erworben fast nichts. Ihm folgte ich nach, so gut ich's vermochte. Doch in den rätselhaft zwiespältigen Lagen, in die mich unausgesetzt mein Schicksal stürzte, entbehrte ich schmerzlich der Führung des Worts, sah mich sinken. Unrein werden, unfähig Recht von Unrecht zu scheiden. Warum ward uns kein Sinn gegeben, ungesagte Gesetze zu ahnen? Kein Auge da zu sehen, kein Ohr dazu hören.